Mein Name ist Alexander Lischinski, ich bin Geschäftsführer bei der G&L Geißner von Lischinski. Wir sind ein Systemintegrator, Managed Service Provider, beschäftigen uns seit 1999 mit dem Thema Streaming, sind Mitglied bei C2PA und deswegen hoffe ich, dass ich noch etwas dazu berichten kann. Wie geht jetzt C2PA das Ganze an? C2PA kommt nicht aus der Luft. Angefangen hat das Ganze 2018 im sogenannten Project Origin. Das war ein erster Zusammenschluss von Tech-Firmen, aber auch von Inhalteanbietern. In dem Fall hier die BBC, CBC Radio in Kanada, die New York Times, das waren die Inhalteanbieter, die gesehen haben, wir haben hier ein Vertrauensproblem. Wir müssen sicherstellen, dass wir in der ganzen Wust an Informationen sicherstellen können, dass Leute glauben können, dass dieser Inhalt von uns redaktionell bearbeitet ist und dass der von uns kommt. Wir müssen irgendwie erklären können, der User muss schnell sehen können, da steht nicht nur New York Times drauf, da ist auch wirklich New York Times drin. Die haben sich mit Microsoft zusammengetan, haben dieses Project Origin gegründet und diskutiert, was man machen kann. 2019 hat sich die Content Authenticity Initiative, die CAI, gegründet, vor allen Dingen von Adobe getrieben, auch da mit der New York Times beteiligt und was damals noch Twitter hieß. Und dann haben sich mehrere davon zusammengetan und haben 2021 die Coalition für Content Provenance and Authenticity gegründet. Niemand konnte mir bisher erklären, warum die 4 mit einer 2 abgekürzt wird. Das muss irgendein Insider-Gag sein, der sich bisher mir nicht erschlossen hat. Aber das C2PA steht für Content Coalition for Content Provenance and Authenticity. Ursprünglich gegründet Adobe, ARM, BBC, Intel und Microsoft und die Firma TruePic, die wiederum Investoren aus diesem ganzen Bereich hatte. C2PA selber sagt über sich, wir sind ein offener technischer Standard, also den kriegt man auf der Webseite, den muss man nicht bezahlen, der ist offen einsehbar, um Publizierern, Creatern, also Herstellern von Inhalten und technischen Teams die Möglichkeit zu geben, die Quelle von verschiedenen Medientypen, und das kann sein PDF-Dateien, das kann sein Audiodateien, das können sein On-Demand-Videodateien, Live ist momentan noch nicht unterstützt, verschiedene Typen von Media können sozusagen auf ihre Herkunft überprüft werden. Google ist vor etwa einem Dreivierteljahr eingetreten in die C2PA und nutzt es auch schon aktiv bei YouTube und bei der Google-Suche mit ein. Die beschreiben das etwas anders. C2PA is a technical standard for tamper-resistant metadata, also Metadaten, die nicht verändert werden können oder wo man die Veränderung erkennt. Und sie können angeheftet werden an digitalen Content, um zu erzeugen, wer hat was erzeugt und wann hat das verändert. Das sind einige der prominenten Mitglieder der C2PA, insgesamt mittlerweile 200 Mitglieder. Also das soll einfach nur zeigen, das ist keine kleine Start-up-Spezifikation, sondern da ist wirklich ziemlich viel Industriewumms dahinter. Der Standard selbst entwickelt sich relativ schnell. 2021 ist die C2PA gegründet worden, 22 im Januar gab es das erste Release. Die 1.1 hat dann einen erweiterten Mediensupport gebracht. Also wenn man am Anfang sich nur die einfachen Medientypen genommen hat, hat man jetzt auch ein bisschen kompliziertere Medientypen mit untergebracht. Mit der 1.2 Ende Oktober 2022 hat man Security-Features eingebaut. Dann haben wir nochmal ein paar kleinere Veränderungen. Mit der 2.0 gab der große Sprung, dass man auch noch Watermarking mit eingebaut hat. Auch das ist jetzt ein Bestandteil des C2PA-Standards. Und die 2.1 hat dann vor allen Dingen nochmal bei den sogenannten Content Credentials Änderungen gebracht. Die Content Credentials sind ein Teil der Visualisierung, mit der man zeigen kann, dass Inhalte als valide erkannt worden sind. Und wenn man es zusammenfasst, ist es so, wir haben bei C2PA mehrere Punkte, die zusammenkommen. Wir haben einmal Mediendaten, die können mit oder ohne Wasserzeichen sein. Das ist zum Beispiel ein Bild, das ist das Video, das digitale Asset, was ich habe, in einer ganz bestimmten, konkreten Rendition. Dann habe ich die Metadaten, die ich habe, die ich auch beliebig ergänzen kann. Das können technische Metadaten sein, das können auch redaktionelle Metadaten sein. Dann habe ich einen privaten Key, mit dem ich das Ganze verschlüsseln kann, und ich habe einen Public Key, mit dem ich die Verschlüsselung überprüfen kann. Also das ist eine Public Key Infrastruktur dahinter. Und das alles zusammen wird in C2PA zusammengebunden. Und der Knackpunkt dabei ist, wo halt überprüft wird, ob das Siegel gebrochen ist sozusagen. Das passiert in den Fällen, die bisher dokumentiert sind, mit Hashes. Und ich erkläre ganz kurz, wieso Hashes funktionieren. Ein Hash ist im Grunde genommen eine Funktion, die nimmt sich einen Zahlenraum und bildet den auf einen anderen Zahlenraum ab. Um das konkret zu machen, ist es so, wir können in der digitalen Welt, haben wir ja alles in Zahlen. Am Schluss sind es einfach nur Einsen und Nullen und dazwischen ist es ein Binärcode. Und ich kann diesen Binärcode nehmen und kann darauf eine mathematische Funktion berechnen. Und das hier sind 3 Beispiele. Ich habe hier 3 Textdateien, moin1, moin2 und moin3. Die erste Textdatei hat moin klein geschrieben drinstehen, die zweite hat moin groß geschrieben und die dritte hat moin, moin.
Dann kommt eine Kommandozeile. Diese Kommandozeile kann ich einfach auf dem Mac eingeben oder sonst wo ich gerade irgendwie arbeite. Die haben in der Regel ein solches Hashing, ein Hashing-Tool haben sie auf ihrem Rechner, vielleicht ohne es zu wissen. Mit diesem Hashing, und dieser Hash heißt hier MD5, das ist eine bestimmte Version des Hashens, sage ich MD5 Moin1 Text. Dann nimmt er sich diesen Moin1 Text, liest den aus, da ist das kleingeschriebene Moin drin und berechnet dann einen Hash. Und das ist der Output. Diese Zahlenkette ist sozusagen der MD5-Hash von kleingeschrieben Moin. Wenn man sich jetzt anguckt, Moin groß geschrieben, ist nur der eine Buchstabe anders. Nur das erste M ist groß geschrieben. Das ist der einzige Unterschied zur ersten Datei. Aber der Hash, der berechnet wird, ist ein vollkommen anderer. Wenn ich jetzt 100 Mal diese Datei hashe, kommt immer derselbe Hash raus. Das ist also eine nicht veränderliche Funktion an der Stelle. Es bleibt immer gleich. Wenn ich Moin, Moin habe, der Hash wird nicht länger, nur weil das File länger wird. Der Hash hat immer dieselbe Länge, das Ergebnis, aber es ist wiederum ein völlig anderer Hash. Und der Gag an der Sache ist jetzt der, wann immer ich jetzt oben in dem Inhalt irgendetwas verändere, wird sich auch der Hash ändern. Und deswegen ist das Paar Binärdatei plus den davon berechneten Hash eine gute Kombination, um festzustellen, hat sich daran was geändert. Zum Beispiel hat man das so, wenn man File-Transfer macht, wenn Sie große Videodatenmengen früher per FTP oder SFTP oder sowas übertragen, dann kann bei der Übertragung was verloren gehen, was Sie vielleicht nicht unbedingt mitbekommen. Und da ist es gute Praxis, dass Sie, bevor Sie das Zeug verschicken, einen MD5-Hash über das Asset berechnen. Dann schicken Sie das Ganze rüber per FTP und lassen dann die Gegenseite prüfen, ist der MD5-Hash derselbe. Und wenn der derselbe ist, dann können Sie sicher sein, da ist nichts verloren gegangen. Es gibt also viele FTP-Server, die auf der Gegenseite so ein Hashing auch mit betreiben, damit man sicherstellen kann, das, was ich geschickt habe, ist auch das, was angekommen ist. Und man kann sich auch vorstellen, wir haben es hier mit kleinen Textdateien zu tun. Dieses Hashing kann ich aber genauso machen auf beliebig großen Dateien. Das heißt also, im Rahmen der C2PA nehme ich mir ein Asset, ein Bild oder eben auch ein 100 Gigabit MXF-File, ein Riesending, kann ich auch durch so einen Hash jagen und kriege dann am Ende einen Hash raus, der dieses Asset repräsentiert. Die Use Cases, die ich damit habe, ist halt, ich erstelle mein Asset an der Stelle, ich erstelle mein Bild, zum Beispiel mit Photoshop oder ich arbeite mit Premiere oder ich gehe zu OpenAI und arbeite mit Dolly und erzeuge ein künstlich generiertes KI-Bild. Dann kann ich dieses Asset nehmen und kann das mit Metadaten ergänzen. Diese Metadaten sind sogenannte Assertions. Da steht zum Beispiel nochmal drin, wo ist die Lokation, wo habe ich das aufgenommen. Also viele Dinge, die wir sowieso schon aus den Metadaten für die Medienverarbeitung kennen. Dann ist es aber so, dass ich mir davon überall die Hashes berechne und diese Hashes zusammen mit dem Asset in einem Manifest speichere. Das heißt also, mein Medienfile wird ergänzt um die Metadaten, um die berechneten Hashes und wird zusammen eingebacken in ein Manifest. Und in diesem Manifest, da steht dann praktisch alles dann komplett drin und das ist meine neue Struktur. So, wenn ich dieses Manifest habe, was mache ich jetzt als nächstes? Ich muss meine Identität, wer bin ich als Autor, wer bin ich als herstellende Unternehmen, wie kann ich das da dran flanschen? Das ist dann so, dass ich meinen Schlüssel nehme, den ich bekomme, mein Zertifikat und verschlüssel damit diesen Inhalt und nehme praktisch mit diesem offiziellen Schlüssel, signalisiere ich, dass ich derjenige bin, der dieses Asset erzeugt hat. Das muss man sich ähnlich vorstellen wie bei der Webseitenauslieferung. Sie haben alle im Webbrowser, kennen Sie oben das Symbol, wenn die Seiten verschlüsselt sind. Sie geben HTTPS ein, weil es secure ist. Dahinter ist ein Zertifikat. Und wenn Ihre Bank zum Beispiel, sagen wir mal die Sparkasse Hamburg oder sowas, die hat halt irgendwann sich ein Zertifikat geholt, das kriegt sie zugeliefert. Kein anderer kann behaupten, er sei die Webseite Hamburger Sparkasse, weil die genauso ein Zertifikat haben. Und so ähnlich läuft das hier auch. Der Inhalteanbieter kriegt so ein Zertifikat ausgestellt. Der Aussteller muss halt genau überlegen, ist das jetzt wirklich der Norddeutsche Rundfunk, der gerade dieses Zertifikat anfragt, oder ist das was anderes? Wenn er sich sicher ist, stellt er das Zertifikat aus. Damit kann der Inhalteanbieter oder wer auch immer das benutzt, diese Informationen mit reinrechnen und damit signieren. Das kann aber auch ein technischer Hersteller sein. Zum Beispiel die meisten Kamerahersteller sind mittlerweile auch Mitglied der C2PA. Es kann also auch Nikon sein. Nikon ist auch entsprechend Mitglied. Nikon hat ein Zertifikat. Nikon baut diesen Mechanismus in seine Kameras ein und es gibt eben neue Spiegelreflexkameras von Nikon, die genau das tun. Wenn ich ein Foto damit mache, dann rattert im Inneren dieser C2PA-Mechanismus los und am Ende gibt es einen Metadatensatz, der ist signiert mit einem Zertifikat, was in der Kamera mitgeschleppt wird und da ist signiert, dieses Foto wurde an dem Tag mit einer Kamera von Nikon gemacht. Und damit ist diese Information schon von Anfang an in dieser Quelle dabei. Es ist also nicht nur etwas, was man am Ende dem Endbenutzer signalisiert, sondern es kann die gesamte Produktionskette abdecken, ab dem Moment, wo ein Asset erzeugt wurde. Der zweite Use Case ist die Modifikation. Ich nehme ein Asset, das ist schon C2PA signiert, aber ich möchte das ändern. Ich möchte zum Beispiel den Farbraum ändern, ich möchte das Bild optimieren, ich möchte das Video schneiden, ich möchte mehrere Assets zusammenpacken. All das, was hier auf der Messe tagtäglich gezeigt wird.
Dann nehme ich mir das C2PA signierte Asset, lese das aus, prüfe, ob das alles richtig ist, mache meine Änderungen an der Stelle, packe die neuen Zertifizierungen dazu und dann fange ich an, das Ganze wieder neu zu verschlüsseln. Also das ist nicht für immer abgeschlossen. Ich kann das aufmachen, ich kann neue Metadaten hinzupacken, ich kann das Medium ändern. Ich muss das alles wieder hashen. Ich kann dann aber mich entscheiden, ob ich die alten Metadaten wieder mit reinnehme oder ob ich sie außen vor lasse. Es gibt für beides gute Anwendungsfälle. Unter Umständen möchten Sie komplette Transparenz herstellen, dann macht es Sinn, dass Sie von der Kamera über das Videoschnittsystem alles an Metadaten drin lassen, sodass Sie am Schluss ein Asset haben, wo der User eine totale Transparenz hat. Der guckt sich das an und sagt, das wurde mit einer Nikon-Kamera aufgenommen, mit Photoshop bearbeitet, anschließend noch durch Premiere gejagt und da war noch Firefly auch noch dran mit KI-Elementen. Das kann man machen, aber vielleicht will man auch gar nicht Werbung machen für diese ganzen Bestandteile. Deswegen kann man auch entscheiden, dass man bei der Veröffentlichung bestimmte Sachen wieder rausnimmt. Man muss es dann nur irgendwie wieder neu verschlüsseln. Umgekehrt kann es Fälle geben, denkt man mal, man hätte eine Nikon-Kamera mit einem Reporter, der in einem Krisengebiet ist. Da möchte man vielleicht die Identität des Users schützen und möchte gar nichts an diesen Metadaten haben. Also es gibt unterschiedliche Anwendungsfälle, wie viel man reinpackt. Man kann alles reinpacken, man kann aber auch die Sachen wieder rausnehmen. Und es kann für unterschiedliche Fälle auch Ansätze geben. Nach außen publiziere ich wenig, aber intern für Recherchezwecke oder für das Team, was später mit diesen Assets neue Assets produzieren will, die wollen genau wissen, woher das kommt. Und da kann es sinnvoll sein, mit verschiedenen Asset-Mengen zu arbeiten und Metadatenmengen zu arbeiten. Und der andere große Use Case ist einfach die Verifikation. Der Standard sieht vor, dass wenn ich ein Asset habe, das sagt, ich bin ein Asset vom WDR, dann muss das verifiziert werden können. Und wie funktioniert das? Ich suche mir aus dem Manifest, aus der Datei, die in dieser Datei drin ist, den sogenannten Claim raus. Der Claim sagt eben, fügt diese Informationen zusammen, ich bin der WDR, ich habe das signiert. Der schaut sich die Signatur an, guckt, ob die valide ist. Also ist das tatsächlich ein Zertifikat, was er kontrollieren kann, dass es vom WDR kommt. So ähnlich wie jetzt mein Browser auch guckt, ist das ein Zertifikat, was eben valide ist. Dann nimmt er sich die Medienassets und berechnet selber für jedes Medienasset einen Hash. Also alles, was ich an der Quelle schon gemacht habe, macht der Empfänger auch nochmal. Das kann der Browser sein, das kann aber auch irgendwie eine Videoschnittapplikation sein. Der berechnet auch mal die Hashes und guckt danach, das sind die Hashes, die ich berechnet habe. Das sind die Hashes, die das Asset mitbringt. Stimmt das denn? Das ist die zweite Überprüfung. Wenn die alle stimmen, kann er sicher gehen, okay, das, was er mir gesagt hat, stimmt, die Signatur stimmt. Wunderbar, Haken dran, das ist richtig, das ist in Ordnung, das deckt sich. Das Ganze macht er für alle beinhalteten Schritte. Also wenn ich ein Asset habe, was aus vielen Teilassets besteht, mache ich das für jedes Asset, bis ich am Schluss alles geklärt habe. Dann ist die Validität bewiesen und ich kann sagen, Haken dran. Und dann gibt es verschiedene Methoden, wie das dargestellt werden kann. Eine ist, dass man über die sogenannten Content Credentials im Browser ein kleines Logo auf das Bild draufpackt. Das ist ein CR-Logo für Content Credentials. Und wenn ich da draufklicke, sehe ich einen kleinen Teil der Datensätze und kann sehen, okay, das ist richtig und funktioniert. Es kann aber auch sein, dass ich, wenn ich in Adobe Photoshop oder in Adobe Premiere solche Inhalte öffne, mir dort ein anderer Dialog angezeigt wird, wo irgendwo aber auch ein Haken dran ist, der sagt, es ist überprüft worden. Zumindest das, was behauptet wird, das stimmt. Das sagt nichts darüber aus, ob der Inhalt wahr ist oder falsch ist oder von welcher Qualität er ist. Der sagt nur was daraus, ist der sagt, er hätte es veröffentlicht, auch derjenige, der es wirklich ist. Mehr macht es nicht. Dann gibt es zwei Dinge, die noch wichtig sind dabei zu beurteilen. Das eine sind das sogenannte Hard Binding, also eine harte Bindung von diesem Asset an die Verschlüsselung in C2PA. Und das ist das, was wir mit den Hashes kennengelernt haben. Wenn ich bei dem Video auch nur ein einziges Bit ändere, wenn ich bei dem Text von kleinem Moin zu großen Moin gehe, ist es kaputt, das Hash ist nicht mehr in Ordnung. Das ist die harte Bindung. Die ist also echt, die ist wirklich, da ist genau das Asset mit abgebildet. Die weiche Bindung sagt, hey, es kann aber doch sein, dass jemand das abfilmt. Dann filmt er das ab und stellt das bei YouTube rein. Dann habe ich doch keinen Bezug mehr dafür. Und um diesen Bezug noch herzustellen, gibt es das sogenannte Soft-Binding. Das ist praktisch so, wie man das beim Musikscannen mit Shazam kennt. Ich habe einfach ein Abbild, womit ich erkennen kann, okay, das ist immer noch das gleiche Asset, auch wenn es durch Veränderungen durchgegangen ist. Und das kann eben durch akustische oder durch bildliche Wasserzeichen einfach mit eingebunden werden. Das sind die Erweiterungen, die ich am Anfang mit dem Standard 2.0 gesagt habe, wo eben diese Wasserzeichen mit in den Standard aufgeführt wurden. Die Werkzeuge, mit denen man arbeitet, sind halt erstmal, es gibt C2PA Libraries. Es gibt eine Open Source Library, die ist in Rust geschrieben von Adobe. Es gibt noch andere Libraries, die man benutzen kann. Damit kann man Assets signieren und verifizieren. Dafür braucht man aber auch ein Zertifikat. Das heißt, man braucht auch irgendjemanden, der die Zertifikate ausstellt. Und es ist so, dass dort, wo man heute auf Webseiten Zertifikate bekommt, wird man auch mehr und mehr auch solche C2PA-Zertifikate bekommen. Die werden dann erzeugt, wenn irgendwas damit passiert, weil zum Beispiel jemand das Zertifikat meinen privaten Schlüssel geklaut hat oder ich ihn unabsichtlich irgendwo habe liegen lassen.
Dann kann ich das Zertifikat auch revoken und sagen, das ist ab jetzt nicht mehr gültig, damit muss das Ganze neu angestoßen werden. Ich kann sie validieren. Ich habe das Thema Watermarking, gibt es ganz viele verschiedene Ansätze für. Und ich habe das Konzept der sogenannten Trust Chains. Beim Browser ist es so, der Browser hat von Google oder von Microsoft eingebacken bekommen, welchen Zertifikatsherstellern er trauen soll. Und dann gibt es eine lange technische Liste, die sagt, der traut dem, der traut dem, der traut dem. Und alles zusammen sorgt dafür, dass ich am Schluss im Browser sehr viele verschiedene Zertifikatshersteller akzeptiere, weil es irgendwo eine Liste gibt, die so einen Baum von Vertrauen aufbaut, der tatsächlich dann mit in diese Software eingebunden ist. Bei C2PA gibt es zwei verschiedene Trustlisten. Die eine ist die sogenannte offizielle C2PA-Trustliste. Da geht es darum, die möchten eher die Gerätehersteller haben. Also da sind die Nikons drin, da ist Adobe drin, das sind also alle die Leute, die die Software erzeugen. Die haben ein Interesse, dass ihre Software einen Output oder ihre Hardware einen Output erzeugt, der eben zertifiziert ist. Aber natürlich ist es auch schön, wenn in jedem Asset, was sie veröffentlichen, plötzlich auch drinsteht, dass es mit Adobe gemacht worden oder dass es von Nikon gemacht worden. Das ist natürlich einfach massenhaft Werbung, die mit eingebaut werden kann. Deswegen ist das von manchen ein bisschen kritisch gesehen. Das zweite ist die IPTC, das ist der Verbund der News Outlets, also die DPAs dieser Welt, die auch im Bereich Metadatenstandards für Bilder sehr stark aktiv sind. Die haben eine eigene Trustliste und sagen halt, also wir möchten auf unserer Trustliste vor allen Dingen vertrauenswürdige Medienhäuser haben. Wenn also zu uns ein Public Broadcaster kommt, oder wir haben jetzt mit Arte gesprochen zum Beispiel, dann ist der richtige Ansprechpartner die IPTC, die kennt Arte und sagt, okay, das ist wirklich Arte und deswegen packen wir das Zertifikat, was Arte selber erworben hat, auf die Trustlist, damit das entsprechend durchgereicht werden kann. Wenn YouTube ein Video hochgeladen bekommt, dann wertet das nur die C2PA-Trustliste aus. Also das interessiert sich gar nicht für die IPTC-Trustliste. Da ist also genug Raum, wo es Unstimmigkeiten geben kann. Der Standard ist noch neu, das wird sich ausarbeiten. Aber wie gesagt, er wird aktuell schon unterstützt. LinkedIn unterstützt ihn, wenn Sie ein Bild zu LinkedIn hochladen. Sie haben KI-Elemente da drin und Sie haben C2PA drin, dann wird das entsprechend angezeigt. TikTok benutzt es auch, einfach um das nachzuweisen. Es ist auch nicht nur ein Nachweis, dass es jetzt hier, Achtung, AI-Inhalte gibt. Zum Beispiel OpenAI selber erzeugt bei Dolly auch Bilder, in denen automatisch drinsteht, das wurde mit KI erzeugt. Also es ist nicht unbedingt automatisch etwas gegen KI, sondern es wird auch von KI-Anbietern aktiv genutzt. Der Vergleich zum Anfang mit den Siegeln. Ich habe in beiden Fällen eine Instanz, die eben diese Zertifizierung irgendwie ausstellen kann. Das eine ist der Monarch oder der Papst, der wirklich sagen kann, ich bin die Entität, ich brauche das. Auf der anderen Seite habe ich die Certificate Authorities, die CAs, die eben sagen können, ich erzeuge dieses Zertifikat, ich brauche einen Nachweis dafür, ich bin der Einzige. Kann nicht jeder machen. Die Ownership von dem Seal, physikalisch hängt es halt an einem speziellen Design bei dem Stempel ab an der Stelle. Es gibt eben diese Dinge, die ich in den Wachs reindrücke. Und da war es oft auch so, dass man das zwar nachmachen konnte, aber vielleicht ist man in die Falle geraten, dass man diese kleine Ecke, die man irgendwo an der kleinen Mauer oder an dem kleinen Krönchen gesehen hat, nicht reproduziert hat, weil man dachte, es wäre ein Fehler. In Wirklichkeit war das ein absichtlich eingebautes Merkmal. Wenn das fehlt, weiß man, das Siegel ist gefälscht worden. Ähnlich ist es hier auch so, ich habe den privaten Key, der gezeigt wird, der ist eben auch ganz auf mich zugeschnitten an der Stelle und den kann ich nicht einfach irgendwie faken. Also etwas anders gelagert, aber das Prinzip ist dasselbe. Die Überprüfung der Integrität. Beim Siegel ist es gebrochen, dann sehe ich, da war jemand dran. Wenn es nicht gebrochen ist, kann ich davon ausgehen, dass es eben nicht verändert worden ist. Das Pendant dazu sind die Hashes, die ich compute, oder eben, wenn ich das Softbinding mache, über die Wasserzeichen. Die Verifikation ist so, ich kann meine Hashes selber berechnen auf der C2PA-Seite. Ich habe eine Trustliste, in der ich arbeiten kann. Auf der anderen Seite muss ich aber eben als jemand, der ein ausgebildeter Aristokrat im Mittelalter ist, muss ich eben lernen, welche Siegel sind die richtigen und muss die Merkmale kennen. Und da gibt es auch dicke Siegelbücher, in denen klar ist, welche darf ich akzeptieren, welche darf ich nicht akzeptieren. Also es gibt eine gute Entsprechung von dem, was so ein bisschen so eine Trustlist ist, mit dem, was diese Sealkeeper sozusagen im Mittelalter gemacht haben. Das ist ein Beispiel, wenn ich oben auf das CR-Logo klicke. Das ist ein künstlich erzeugtes Bild mit Adobe Firefly. Hat man gesehen, wenn ich da draufklicke, sehe ich diese Metadaten. Das ist also die Anmutung, wie man diese Bilder sieht. Wenn Sie bei LinkedIn mal durchblicken, dann werden Sie bei einigen Bildern oder einigen Videos auch dieses Logo sehen. Klicken Sie mal drauf, dann sehen Sie diese Informationen, die entsprechend dort eingebracht werden. Was machen wir jetzt mit dem Thema? Als Dienstleister, wir können halt beraten, indem wir sagen, was sind die richtigen Anwendungsfälle, in welchem Bereich würden wir sehen, dass bei Ihnen das Thema angebracht ist, also eher in der Kontribution, in der Distribution, eher intern oder wirklich in der Außenwirkung nach außen. Wir können helfen, die richtigen Werkzeuge auszuwählen. Wir haben die Zertifikatsanbieter an der Hand, mit denen wir diese Zertifikate für Sie organisieren können. Wir können sicherstellen, dass Sie auf den richtigen Trustlisten landen. Und wir können halt von einem einfachen POC, wie wir das zum Beispiel für die IBC zusammen mit dem WDR auch gemacht haben und auch jetzt mit der Deutschen Welle arbeiten dazu, können wir Ihnen helfen bis hin zu einer 24x7 Operations. Und wenn Sie Fragen dazu haben,
freue ich mich auf alles und danke Ihnen, dass Sie zu so später Stunde noch so lange ausgehalten haben. Ich glaube, jetzt ist der Feierteil fertig. Vielen, vielen Dank.